krönender Abschluss für ein Duo, das ab sofort getrennte Wege geht. Tim Holler und Clemens Wickler gewinnen in Timmendorf ihren ersten und letzten gemeinsamen Titel. Ich bin ein bisschen überwältigt. Wir haben in Hamburg ein bisschen angefangen, Volleyball zu spielen. Die hatten eine katastrophale Saison, wenn man das so sagen kann. Und dass es dann von Spiel zu Spiel so klappt, unfassbar. Der Start für die beiden aber denkbar schlecht. Sebastian Fuchs und Erik Stadi in den orangenen Trikots holen sich den ersten Satz souverän mit 21 zu 14. Dann startet die Aufholjagd von Holler und Wickler an der Ostseeküste. Die Düsseldorfer im zweiten Durchgang wie verwandelt und zwischendurch 9 Punkte vorne. Mit 21 zu 15 gelingt der Ausgleich nach Sätzen. Im zweiten haben wir dann den Reset-Knopf gedrückt und haben versucht, von vorne anzufangen. Das hat direkt dann auch gut funktioniert. Die Partie im dritten Durchgang ein offener Schlagabtausch. Bis Erik Stadi beim zweiten Matchball der entscheidende Fehler unterläuft. Sein Schmetterball landet im Aus, das 17 zu 15 für Holler und Wickler. Der Rest ist Jubel im Ostseesand.